Hallo meine Freunde, hola Madridistas, gute Zeiten, schlechte Zeiten bei Real Madrid. Denn auf der einen Seite gibt es zwei sehr positive Nachrichten, Informationen für Real Madrid. Denn Nummer 1, Yan Diomandé ist, während ich dieses Video aufnehme, auf dem Weg nach Madrid. Der Ivora soll heute noch offiziell neuer Spieler von Real Madrid werden. Die zweite gute Information: Vini Junior hat die Vertragsverlängerung von Real Madrid akzeptiert und bleibt bis 2031 bei den Königlichen. Im Video schauen wir uns natürlich die Quellen an, die Informationen, wie ihr es auf diesem Kanal kennt. Ja, aber dann auch eine sehr schlechte Information, die den Madridismo gerade so ein bisschen überschattet. Denn der FC Barcelona hat Real Madrid im Rennen um Rodri überholt und gelten jetzt als Favoriten für den Transfer des spanischen Nationalspielers. Rodra von ESPN geht sogar so weit zu sagen, Real Madrid sieht den Transfer als verloren. Also, was da los ist und noch viel mehr in diesem Video. Viel Spaß dabei. Ja, bei so vielen brandaktuellen, heißen Themen, die den Madridismo interessieren, fangen wir erst einmal mit ein bisschen Entspannung an und schauen uns diese wunderschönen Bilder an, die Real Madrid TV uns gestern gezeigt hat. Wie ihr seht, die gesamte Mannschaft, der gesamte Kader ist zusammen nach dem Training. Und das ist eine persönliche Anweisung von José Mourinho. Er möchte, dass das in Zukunft öfter passiert. Man hat sogar gehört, dass er das täglich möchte, nach jedem Training, dass die Jungs zusammen essen. Ja, man sieht, was ein José Mourinho versucht. Er versucht, eine Mannschaft zu bilden. Wir alle sind uns einig, Qualität hat Real Madrid mehr als genug. Das Problem ist, dass wir sehr viele Egos hatten, dass sehr viele nach ihrer eigenen Nase geschaut haben und dass es in der Mannschaft extreme Zerwürfnisse gab. Ja, und das ist anscheinend eine der Methoden, wie ein José Mourinho das Thema angehen möchte. Ja, schöne Bilder von Real Madrid TV. Unsere Jungs essen jetzt zusammen. Ich sag nicht, dass wenn die jetzt beste Freunde werden, die Champions League automatisch gewinnen, aber ich glaube, das ist ein Schritt in die richtige Richtung, ja, um die Hauptprobleme von Real Madrid zu lösen. Ich bleibe dabei, Qualität haben die Jungs genug. Ja, ein Junge, der auch eine Menge Qualität hat, ist natürlich Yan Diomandé, die 19-jährige Sensation von Red Bull Leipzig. Naja, vielleicht sage ich es falsch, vielleicht ist es die 19-jährige Sensation von Real Madrid. Wir wissen, Fabrizio Romano hat vor Wochen schon gesagt, here we go. Aber sein Konkurrent Florian Plettenberg, die sich über diesen Transfer komplett zerstritten haben, also was da passiert ist wegen diesem Deal, ich sag's immer wieder, dieser Deal hat die Gemüter komplett zum Brennen gebracht. Naja, wie dem auch sei, sogar ein Florian Plettenberg hat es heute offiziell gemacht. Yan Diomandé zu Real Madrid abgeschlossen. Es gab immer nur eine Einigung zwischen Yan Diomandé und Real Madrid. Natürlich muss er seine Position nochmal festigen. Eine vollständige Einigung mit RB Leipzig wurde nun erreicht, einschließlich Freigabe für seine medizinische Untersuchung. Wie gesagt, er ist bereits auf dem Weg nach Madrid. Transfergebühr 125 Millionen garantiert, inklusive realistischer Zusatzboni oder Prämien 135 Millionen Euro. Gesamtpaket einschließlich schwer erreichbarer Boni 140 Millionen Euro, wie bekannt gegeben. Der 19-jährige vielversprechende Flügelstürmer wird einen Vertrag bis 2031 unterschreiben. Der Deal war immer beschlossene Sache und nie in Gefahr, wie berichtet. Es hat einfach Zeit gebraucht, bis die Clubs sich geeinigt haben. Die Saga ist zu Ende. Ja, inzwischen haben wir also auch die offiziellen Zahlen. Ich glaube schon, dass Sky Sport News da gute Informationen hat. 125 Millionen Euro fix. Das ist eine Hausnummer für einen 19-Jährigen. Dazu noch 10 Millionen an Boni, die sehr leicht erreichbar sein sollten. Ich vermute einfach mal Einsätze. Wenn der 10-mal spielt, gibt es 1 Million oder was auch immer. Ich fange jetzt an zu spekulieren. Aber es sind leicht zu erreichbare Boni. Und dann noch einmal 5 Millionen an schwer zu erreichbaren Boni. Wahrscheinlich, wenn er den Ballon d'Or gewinnt oder irgendwelche solche Geschichten. Ja, wie dem auch sei.
Ob das teuer oder günstig ist, da spalten sich die Meinungen und ich bleibe dabei, das entscheidet die Zukunft. Der Markt ist der er ist. Wenn Real Madrid einen rechten Flügel haben wollte, der die Mannschaft weiterbringt und die Entscheidung von dem José Mourinho auf Yan Diomandé gefallen ist, dann muss Real Madrid nun mal in den Poker um Diomandé einsteigen. RB Leipzig möchte diesen Preis haben. Real Madrid bleibt im Endeffekt fast nichts anderes übrig, als zu sagen, okay, wir zahlen den Preis, wenn wir den Spieler haben wollen. Real Madrid hätte auch jederzeit sagen können, nö, dann nicht. Aber der Junge hat auch noch einen langfristigen Vertrag bei RB Leipzig gehabt. Ja, ich bleibe dabei, ob der Transfer günstig oder teuer ist, entscheidet sich in den nächsten Jahren. Wenn Yan Diomandé die Entwicklung nimmt, die ein Real Madrid in ihm sieht und der die nächsten Jahre die La Liga zerschießt, die Champions League zerschießt, die Titel kommen, ja, dann war der Transferpreis vielleicht sogar günstig. Ja, wenn er aber nicht die Entwicklung nimmt, die er nehmen soll, war es natürlich teuer. Tatsache ist, wenn alle Boni eintreffen sollten, und ich glaube, wir Madridistas sollten eigentlich dafür die Daumen drücken, weil ich glaube, dann würde der einen Ballon d'Or gewinnen und das wäre ja ein gutes Zeichen. Dann wäre er allerdings auch der teuerste Transfer in der Geschichte von Real Madrid. Wie gesagt, lasst gerne eure Meinung, ob Real Madrid da zu viel, zu tief in die Tasche gegriffen hat oder ihr sagt, der Junge ist 19, wenn alles gut läuft, bleibt er die nächsten 15 Jahre bei Madrid und dafür ist das ein guter Deal. Ich habe alles schon gelesen, eure Meinung gerne in den Kommentaren. Ja, und ein zweites Thema, was den Madridismo spaltet, ist das Thema Vini Junior. Ich glaube, ich brauche jetzt nicht aufrollen, was in den letzten 1,5 Jahren passiert ist. Tatsache, seit gut einigen Monaten steckten die Verhandlungen zwischen Real Madrid und Vini Junior fest. Real Madrid bot ihm 22 Millionen plus so 2 Millionen in Boni. Real Madrid hat aber darauf beharrt, einen Unterschriftsbonus wird es bei uns niemals geben. Diese Büchse der Pandora öffnen wir nicht, sonst haben wir in den nächsten Monaten jeden Berater von unseren Spielern im Büro und dann sagt, ich möchte auch einen Boni und dann geht Real Madrid finanziell über die Wupper, wie der FC Barcelona es gemacht hat und man muss sich auf Jahre hin verschulden. Das möchte Florentino Perez natürlich nicht. Ja, und um die Bildrechte gab es Streit. Ja, böse Stimmen behaupten, ein Vini hat sich operiert und möchte jetzt auf einmal mehr Bildrecht. Naja, wie dem auch sei. Tatsache ist, gestern haben schon etliche Informationsgurus informiert, dass Real Madrid ein neues Angebot gemacht hat. David Ornstein, die wahrscheinlich seriöseste Quelle in der Welt des Fußballs zurzeit, hat gesagt, Real Madrid hat sich mit ihrem Angebot dem, was ein Vini Junior sich wünscht, angenähert, nachdem sie es monatelang nicht gemacht haben. Grund dafür ist, laut Fabrizio Romano und anderer Quellen, der Wunsch von einem José Mourinho. Der portugiesische Trainer hat gesagt, er möchte Vini Junior bei Real Madrid halten. Das ist der Hauptgrund, warum ein Florentino Perez doch noch einmal tiefer in die Tasche greift. Und vor allem hat ein Florentino Perez, wahrscheinlich auch mit dem Diomandé-Deal, gemerkt, wie teuer der Transfermarkt ist. Wie tief müsste Real Madrid bitte in die Tasche greifen, um einen Ersatz für Vini Junior zu holen, der noch nicht mal so gut wäre wie ein Vini Junior? Ja, und deshalb hat Madrid gestern das Angebot noch einmal erhöht. Laut Cadena Ser ist Madrid jetzt auf 24 Millionen Euro gegangen, also 2 Millionen fix mehr als bisher und auch diese Boni sollen bleiben, also ein Vini könnte auf 26 Millionen kommen mit Boni und Real Madrid soll ihm etwas mehr an seinen Bildrechten geben. Man redet von so einem 60-40-Deal. Und das würde einen Vini automatisch an diese 30 Millionen Grenze führen. Ja, und Madrid beharrt trotzdem darauf, einen Unterschriftsbonus wird es bei uns nicht geben. Ja, wie gesagt, die Gründe kennen wir dafür. Ja, und gestern hieß es dann schon, der Deal sieht sehr, sehr gut aus. Aus Brasilien kam die Information, es sieht sehr, sehr gut aus. Und heute ist Ramon Álvarez de Mon einen Schritt weiter gegangen und er hat gesagt, Vini Junior, das Ding ist durch. Er akzeptiert das Vertragsangebot von Real Madrid. Die gleichen Informationen kamen auch von Globo aus Brasilien. Die gleichen Informationen kommen heute auch im Marca. Also einige starke Medien sagen inzwischen, es ist durch. Vini Junior verlängert bei Real Madrid bis 2031, kriegt 24 Millionen fix plus Boni und 60% seiner Bildrechte.
Ob das ein guter Deal ist, auch das muss jeder für sich selber entscheiden. Real Madrid hat den Markt gecheckt und gemerkt, wenn wir den ersetzen wollen, wird es sauteuer. Ja, und ein José Mourinho hat gesagt, ich möchte Vini. Der passt wahrscheinlich auch zu dem Fußball, den der Portugiese spielen lassen will. Ja, ein Spieler, der vielleicht auch zum Fußball gepasst hätte, den ein José Mourinho spielen lassen möchte, ist Rodri. Wobei ich da meine Zweifel habe. Hier und da denke ich, der hält vielleicht den Ball ein bisschen zu lange für Mourinhos Fußball. Aber vielleicht finde ich auch in meinem Kopf nur Ausreden dafür, dass es heute zur Erschütterung gekommen ist im Universum von Real Madrid. Verschiedene Medien, Ben Jacobs, Mario Cortegana, Ramón Álvarez de Mon, also alles, was Rang und Namen hat, sagen, der FC Barcelona ist komplett in den Poker um Rodri eingestiegen. Und ein Ramón Álvarez de Mon geht sogar so weit zu sagen, und nicht nur er, dass der FC Barcelona inzwischen die Nase vorne hat im Rennen um Rodri. Grund dafür ist, Real Madrid war so mit dem Vini-Deal, Diomande-Deal etc. beschäftigt, dass der Deal mit City so ein bisschen stagniert ist. Da gab es nichts Neues. Und der FC Barcelona hat diese Chance gewittert, wahrscheinlich auch sich ein bisschen zu rächen dafür, was Madrid mit den anderen Deals bisher gemacht hat. Cucurella, Bernardo Silva, Konaté, Diomande, wissen wir ja alles. Ja, und der FC Barcelona ist voll eingestiegen. Rodri soll auch interessiert sein am FC Barcelona. Grund dafür soll sein, die Art, wie die Fußball spielen, soll zu seinem Fußball passen. Grund 2, die Kabine, die Nationalspieler des FC Barcelonas, mit denen verträgt er sich oder mit denen, sind gute Freunde, gute Bekannte. Und das sollen 2 Kriterien sein, warum der FC Barcelona jetzt sogar ein bisschen die Nase vorne haben soll. ESPN oder Rodra berichten sogar, Real Madrid sieht den Deal als gescheitert. Das war's. Real Madrid gibt den Deal quasi auf. Sie sehen, dass sie keine Chance mehr haben. Das berichtet zumindest Rodra von ESPN. Auf der anderen Seite sagt Fabrizio Romano, das Ding ist ein Kopf-an-Kopf-Rennen. 50-50. Beide Vereine haben Manchester City mehr oder weniger das Gleiche angeboten. Und jetzt liegt es in den Händen von Rodri. Auch ein Ben Jacobs hat gesagt, Barcelona ist jetzt eingestiegen in den Deal. Ja, ich bin gespannt, welche Quelle am Ende recht behält. Ich bin auch ein bisschen überrascht. Und gestern oder vorgestern hatte ich euch noch den Artikel vorgelesen im AS, wo sie eigentlich gesagt hatten, Rodri hätte sich entschieden. Es wird Manchester City oder Real Madrid, keine andere Mannschaft. Aber es muss auch sagen, es war auffällig, dass es sehr still war um den Kapitän der spanischen Nationalmannschaft. Es gab keine Infos, keine Neuigkeiten. Ja, und ich finde, bessere Quellen inzwischen als der AS sagen, nee, so sieht es nicht aus. Rodri könnte sich Barca vorstellen und Barca ist sogar vorne. Ja, und ich muss ganz ehrlich sein, wenn man das so liest und die Meinungen des Madridismo, dann wäre das für viele ein gescheiterter Transfermarkt für Real Madrid. Viele behaupten, die gleichen Probleme, die wir in den letzten 2 Jahren hatten, nämlich den Spielaufbau, die gleichen Probleme hätten wir dieses Jahr wieder. Und wenn Rodri nicht kommen würde, wäre Real Madrid wieder chancenlos um Titel. So dramatisch sehe ich es persönlich nicht. José Mourinho möchte einen Fußball spielen, der vielleicht gar nicht so einen Dirigenten braucht, sondern eher jemanden, der sich schnell vom Ball löst, der schnell die Konter einleitet. Trotz alledem muss ich zugeben, das fühlt sich an wie ein Schlag in die Magengrube. Ich war kein großer Fan von Rodri, während der WM bin ich es geworden und ich glaube und hoffe einfach nur, dass das Ganze vielleicht irgendein Manöver ist von den Agenten von Rodri, von Manchester City, dass die diese Informationen streuen, um Druck auf Real Madrid auszuüben, damit Real Madrid endlich aus dem Pushen kommt und endlich mal aktiver beim Thema Rodri angreift. Ja, das, was mir auch Hoffnung gibt, ist natürlich dieser Gedanke und die finanzielle Situation des FC Barcelonas. Wobei, sie wollten auch bei Julián Álvarez eine Menge Geld investieren, haben durch Lewandowski an sich ja auch eine Menge Gehalt eingespart und sollten theoretisch Gehälter stemmen können. Aber auffällig ist schon, ein Anthony Gordon und auch ein Adeyemi sind beide noch nicht eingeschrieben. Weiß ich nicht, ob so ein Charakter wie Rodri dieses Risiko eingehen würde. Naja, bin ich gespannt, aber laut aktuellen Stimmen
der FC Barcelona zurzeit im Rennen um Rodri eine Nasenlänge voraus. Mal schauen, ob Real Madrid das auf sich sitzen lässt oder Florentino Perez merkt, der Madridismo wird sehr wütend bei dem Thema. Vielleicht greift er ja nochmal persönlich an. Ich bin gespannt, wie ihr das Ganze seht. Was sagt ihr zu Yan Diomande? Was sagt ihr zu Vini? Sind das gute Deals? Sind das überteuerte Deals? Ja, und was sagt ihr zum Fall Rodri? Wärt ihr sehr enttäuscht, wenn er doch nicht kommen würde und ausgerechnet zum Hauptkonkurrenten wechseln würde? Oder sagt ihr, es wäre okay? Und würdet ihr anstelle von Florentino Perez noch einmal in die Tasche greifen und für einen 30-Jährigen sehr viel Geld bezahlen? Lasst eure Meinung gerne in den Kommentaren. Wenn ihr schon mal da seid, liked dieses Video, hypt dieses Video, lasst ein Follow da, wenn ihr das noch nicht gemacht habt. Und wir sehen uns morgen wieder. Hoffentlich, vielleicht mit besseren Informationen rund um das Thema Rodri. Also, bis dahin. A la Madrid!